Warum dass ich in Handschellen abgeführt worden bin? Keine Ahnung. Auf jeden Fall haben wir ein Video gedreht. Dann. Und wir haben vier Jahreszeiten müssen drehen und das alles im Sommer. Die erste Location hat gepasst, es war Sommer gewesen, es war warm gewesen, es hat einen Pool gehabt, Grill, es hat Würste gehabt, es hat eine Drohne gehabt und der Josip ist geflogen wie ein Gott. Hast du die Badhose nicht mitgenommen? Ich wäre froh, könnte die Badhose anlegen, aber es passt leider nicht ins Drehbuch. Für einen Frühling zu drehen im Sommer, ja, brauchst du einfach Margritli. Schmeckt der Blumenschmuck. Zack, an dieser Stelle eine kleine Werbeunterbrechung. Am 22. November spielen wir zu Burglen für Markthalle eine XXL-Show und verabschieden den Küre. Und du kannst dir jetzt auf unserer Homepage oder auf Ticket Corner deine Tickets holen. Also los, hol dir sie und jetzt geht's weiter. Für die Winterszene zu filmen, haben wir gerade eine komplette Eishalle gemietet, und zwar die Local Net Arena zu Burglen. Und weil der Josip nicht so sicher ist auf den Schläfen, habe ich den Job vom Filmer gerade selber übernommen. Ich habe Premiere. Ich bin schon viel gefahren in meinem Leben. Traktor und Schneetöff und natürlich Auto und Töffli und so. Aber das da, das ist First Time. Ich bin ein bisschen nervös. Landschaden, Totalschaden. Liebe Mobiliar. Eine Stunde auf dem Eis, alles durchgefroren. Und meine Arschbacke, ich sag das, also arschkalt, das ist jetzt, ich weiss nicht, was das heisst. Was hast du jetzt da? Ja, das ist jetzt gerade so, das ist gerade Mode, die neueste Mode vom Sommer. Das ist wenigstens trocken. Ein Bett im Herbstlaub. Dort hat sich der Tommy dann eingebettet. Ja, es war ein bisschen nass gewesen. Josip ist Drohne geflogen, auch hier wie ein Gott zwischen all diesen Ästen. Und bis auf einen nassen Rücken beim Tommy ist alles super gegangen. Ah, übrigens, das mit diesen Handschellen war nur so eine Furzidee von unserem Filmer. Sagen wir's mal. Tschüss zusammen.